Wann wird denn eigentlich die Maske bei einer Schlafapnoe-Therapie mal ausgetauscht? Und was passiert, wenn mal etwas zu Bruch geht? Das kann ja durchaus schnell mal passieren. Schlaftherapiemasken sowie einzelne Maskenteile werden nach medizinisch-wirtschaftlich notwendigem Maß ersetzt. Bei regelmäßiger Reinigung und guter Pflege beträgt die Lebensdauer einer Maske in der Regel 12 bis 14 Monate. Natürlich kann in diesem Zeitraum aber auch immer mal was zu Bruch gehen.